dieses Heinrich Schulte Brömmelkamp aus Gallenfelde. Ich hoffe, ich bin noch rechtzeitig jetzt nach Hause gekommen. Ja, ich komme gerade jetzt hier direkt von unserem Schützenfest. Ja, ich war gerade dabei, schön zu marschieren auf dem Platz. Nicht? Ja, und da ganz unverhohlenermaßen ruft meine Frau mich hier auf mein Handy an. Da sagt sie, du musst ganz schnell nach Hause kommen. Ich sag, was ist los? Ja, sagt sie, Heinrich, sagt sie, Mensch, ich warte auf die Zähne, ich will was essen. Und da ist mir eingefallen, ja richtig. Ne? Also, Sie müssen wissen, ich und meine Frau, die Erna, wir teilen uns momentan meine dritten Zähne. Ja, weil, ganz tragischer Zwischenfall. Meine Frau, die hat doch letzte Woche ihre dritten Zähne liegen lassen. Ne? Bei Lidl im Regal, wundert mich, dass sie noch nicht gefunden haben, so viele Kameras, wie sie in den Laden haben. Ne? Und wir haben uns schon erkundigt, von wegen der Gesundheitsreform. In 3 Jahren kriegen wir erst ein neues Gebiss genehmigt für meine Frau. Ne? Und wir wollen auch erst warten, bis meine Frau ihre letzten eigenen Hauer verloren hat. Da können wir einmal komplett kaufen. Ist billiger, wenn Sie verstehen, was Sie meinen. Wobei das Paradoxe bei meiner Frau, die Erna, ist ja, je weniger Zähne sie hat, desto bissiger ist sie. Ne? Auf jeden Fall. Momentan müssen ich und meine Frau, müssen wir uns mein Gebiss teilen. Ja, und dieses Wochenende bin ich dran, weil Schützenfest ist. Sie, ich weiß noch gestern Abend, nicht? Schützenfest bei uns im Dorf. Ich war natürlich dran mit Zähne haben, kam abends spät nach Hause. Meine Frau, die Erna, die saß auf dem Sofa zu mümmeln auf ihre Felgen, wartete schon auf die Zähne. Gib mir mal die Zähne. Ich sah hier, hasse, Oberkiefer ausgebaut, Unterkiefer ausgebaut. Dezent über den Wohnzimmertisch gereicht. Sie montierte Zähne bei sich so rein in die Schnute, schmeckt dran rum. Hast du Bratwurst gehabt auf dem Schützenfest, ne? Ich sag, ja, Erna, Bratwurst hab ich gehabt auf dem Schützenfest. Schmeckt sie weiter rum an meine dritten Zähne. Schnaps und Bier hast du auch noch gehabt auf dem Schützenfest, ne? Ich sag, ja, Erna, Schnaps und Bier hab ich auch gehabt auf dem Schützenfest. Schmeckt sie noch mal rum an meine dritten Zähne, verzerrt das Gesicht. Schnaps und Bier ist dir aber nicht so gut bekommen, was?